Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Sturmgebet zu den heiligen Engeln. Allmächtiger, ewiger, dreieiniger Gott, ehe wir, deine Diener, die heiligen Engel beschwören, fallen wir vor dir auf die Knie nieder, und beten dich an. Vater, Sohn und Heiliger Geist, sei gelobt und gepriesen in Ewigkeit. Und alles, was du geschaffen, möge dich anbeten und lieben. Und dir dienen. Du heiliger, starker und sterblicher Gott. Auch du, Maria, Königin aller Engel, nimm unser Flehen zu deinen Dienern knetig an und leite es weiter. du bittende Allmacht, du Mittlerin der Gnade, zum Thron des Allerhöchsten, auf das wir Gnade finden, Rettung und Hilfe. Amen. Ihr großen heiligen Engel, ihr seid uns von Gott zu unserem Schutz und zu unserer Hilfe gegeben. Wir beschwören euch im Namen des dreieinigen Gottes, Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen des kostbaren Blutes unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Allvermögen den Namen Jesu. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch alle Wunden unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch alle Martern unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das heilige Wort Gottes. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das Herz unseres Herrn Jesus Christus. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Liebe Gottes zu uns. Amen. Zu uns, Amen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Treue Gottes zu uns. Amen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Amen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Amen. Eilet uns zu helfen. Eilet uns zu helfen. Amen. Eilet uns zu helfen. Amen. Eilet uns zu helfen. Eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Und wir beschwören im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Und wir beschwören im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Und wir beschwören im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Und wir beschwören im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Und wir beschwören im Namen der Barmherzigkeit Gottes zu uns. Eilet uns zu helfen. Ihr Engel der Kraft des Wortes Gottes, eilet uns zu helfen. Eilet uns zu helfen. Eilet uns zu helfen. Ihr unsere besonderen, uns von Gott gegebenen Begleiter, eilet uns zu helfen. Eilet, helvet, wir beschwören euch. Das kostbare Blut unseres Herrn und Königs ruft euch um Hilfe an. In uns, Amen. Eilet, helft, wir beschwören euch. Das unbefleckte Herz, das Herz unseres Herrn und Königs ruft euch um Hilfe an. In uns, Amen. Eilet, helft, wir beschwören euch. Das unbefleckte Herz, Marie, der Allerreinsten eurer Königin, ruft euch um Hilfe in uns, Amen. Eilet, helft, wir beschwören euch. Heiliger Erzengel Michael, du Fürst der himmlischen Herrscherin, du Besieger des höllischen Drachens, du hast von Gott die Kraft und die Macht erhalten, durch die Demut, den Hochmut der Mächte der Finsternis zu vernichten. Wir beschwören dich. Verhilf uns zu einer wahren Demut des Herzens, zu einer unerschütterlichen Treue, den Willen Gottes immer zu erfüllen, zu einem Starkmut in Leid und Not. Hilf uns zu bestehen vor dem Richterstuhl Gottes. Heiliger Erzengel Gabriel, du Engel der Menschwerdung, du getreuer Bote Gottes, öffne unsere Ohren auch für die leisen Mahnungen und Lockrufe des liebenden Herzens unseres Herrn. Sei uns immer vor Augen. Wir beschwören dich, dass wir das Wort Gottes Recht verstehen, ihm nachgehen und gehorchen und das vollbringen, was Gott von uns will. Verhilf uns zu einer wachen Bereitschaft, dass uns der Herr, wenn er kommt, nicht schlafend finde. Heiliger Erzengel Raphael, du Liebesfeil und Arznei der Liebe Gottes, verwunde, wir beschwören dich, unser Herz, durch die brennende Liebe und lass diese Wunde nie heilen, damit wir auch im Alltag immer auf dem Weg der Liebe bleiben und durch die Liebe alles überwinden. Helfet uns, ihr großen heiligen Brüder mit Knechte vor Gott. Schützet uns vor uns selbst, vor unserer eigenen Feigheit und Lauheit, vor unserer Ichsucht und Habsucht, vor unserem Neid und Misstrauen und unserer Gier nach Sattwerden und Guthaben und anerkannt sein. Löset uns von den Fesseln der Sünde und Anhänglichkeiten an Irrtisches. Nehmt uns die Binde von den Augen, die wir uns selber umgetan haben, damit wir die Not um uns nicht zu sehen brauchen und geruhsam uns selber betrachten und bemitleiden können. Setzet uns den Stachel der heiligen Unruhe nach Gott in unser Herz, damit wir nicht aufhören, Gott zu suchen in Sehnsucht und Reue und Liebe. Suchet das Blut unseres Herrn in uns, das um unsere Dwillen geflossen ist. Suchet die Tränen eurer Königin in uns, die sie um unsere Dwillen geweint hat. Suchet das Arme, verwaschene, zerstörte Bild Gottes in uns, das Gott einst in Liebe auf unsere Seele gedrückt hat. Helfet uns, Gott erkennen und anbeten, lieben und ihm dienen. Helfet uns im Kampfe mit den Mächten der Finsternis, die uns heimlich umschleichen und bedrängen. und wir einmal jubelnd in ewiger Seligkeit vereint sein. Amen. Heere Königin des Himmels und Herrin der Engel, du hast von Gott die Macht und den Auftrag, das Haupt des Satans zuzutreten. Deshalb bitten wir dich demütig, sende uns die himmlischen Legionen zur Hilfe, damit sie unter deiner Führung die Dämonen verfolgen, sie überall bekämpfen, ihre vermessenen Angriffe abwehren und sie selber in den Abgrund zurückschleudern. Wer ist wie Gott? Ihr heiligen Engel und Erzengel, verteidigt uns, schützt uns, gute, milde Mutter, du bleibst ewig unsere Liebe und unsere Hoffnung. Mutter Gottes, sende uns die heiligen Engel, damit sie uns verteidigen und den bösen Feind von uns fernhalten. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb uns allen deinen Segen gib. Amen.